Der Transit mit den neuen Injektoren hat doch noch einiges mehr an Problemen. Ich habe hier im Kraftstofffilter, ja, das sieht die Kamera jetzt nicht, ziemlich viele silberne Flitter. Die können nur von der Hochdruckpumpe kommen. Ich habe mir eine andere geordert für 330 €, eine aufgearbeitete Pumpe aus Ungarn. Denso Ungarn. Kommt komplett. Alles dran. Ja, kann man für 330 € ohne Pfand, also ohne Rückgabe irgendwelcher Altteile, kann man jetzt nicht meckern. Es ist nur bitter, dass dieser Motor das ganze Zeug eigentlich nicht wert ist, weil dieser Schaden, diese Ölverdünnung durch den reinlaufenden Diesel, hat in 2 Zylindern für Fresser gesorgt. Hier und hier, da wo am meisten Diesel an den Zylinderwänden entlang gelaufen ist, sind Fressspuren. Hier ist die Kompression sehr schlecht. Hier ist die Kompression mittelprächtig. Es dauert auch nicht lang, bis die Bläulager kommen. Wenn ein Auto ein Jahr lang mit Ölverdünnung fährt, dann kannst du darauf warten, dass die Bläulager klopfen, dass der Turbolader zu viel ölt, weil dessen Welle ja auch nur mit Diesel geschmiert wurde und so weiter und so weiter. Aber nun ist mal so, dass der Motor noch läuft und das Auto kann ja in der Zeit noch ein bisschen fahren, bis der nächste Schaden kommt. Und die Injektoren sind neu. Und ich kann die Injektoren jetzt nicht mit der Pumpe, die Spänne verursacht, gleich wieder ruinieren. Da hätte ich ja gar nichts von. Man kann schauen, dass man für 500 € aus einem Mondeo raus eine gebrauchte Maschine bekommt, wenn es soweit ist. Normalerweise Bläulager wechseln ist kein Problem. Aber dadurch, dass die Maschine auch dann durchgehohnt werden muss, gebohrt und gehohnt und 4 neue Kolben braucht, das lohnt sich nicht. Da ist es besser, man kauft sich eine gute gebrauchte. Ist günstiger. Aber dann kann ich ja, wenn es ist, auch die Einspritzanlage übernehmen, weil eine gebrauchte Maschine hat ja auch wieder kaputte Injektoren und kaputte Pumpe und so weiter. Das Problem war, dass hier im Rail schon viel Abrieb drin war. Und zwar hat der diese sehr kleinen Bohrungen hier drin. Ich habe halt gemerkt beim Ausblasen von dem Rail, dass die Bohrungen zum Teil verlegt waren mit diesen Flittern. Die klemmen sich da rein, weil hier in der Mitte kommen die rein von der Pumpe und da sammeln die sich erstmal. Und dann kommen die ja zum Teil auch durch die Bohrung durch ins Rail rein. Da konnte ich jetzt den Dreck rausholen. Jetzt habe ich aber 2 Probleme, die ich vorher nicht hatte. Ford will nicht, dass du das öffnest und das hat auch seinen Grund. Das ist das Überdruck, nein,
der Drucksensor. Der hat eine metallische Dichtung, die verformt sich einmal und danach kannst du beten, dass sie dicht wird. Und genau das mache ich auch. Ford verkauft nur das Rail samt Drucksensor und samt diesem Überdruckventil. Und das kostet alles. Und da der sehr schwer rausging, weil da sehr viel Rost drin ist, kommt da auch Keramikpaste drauf. Zum Glück ist das Ganze ein Fronttriebler, der Motor quer und die Pumpe sehr leicht auszubauen und sehr leicht zu wechseln. Beim Hecktriebler hat man es schwerer. Jetzt erst die Pumpe wechseln. Erstmal Elektrik weg. Tja, was? Drücken, ziehen. Saughub-Drucksteller ist das Ding. Sorgt dafür, dass die richtige Menge Kraftstoff ins Rail kommt. Gut. Noch ein Ding. Temperatursensor. Sieht einfach aus. So. Gut. Weg damit. Hochdruckleitung ist schon weg. Ich habe ja das Rail weggebaut. Hier müsste eigentlich ganz gut eine Zange für Zündkerzenstecker gehen. Mal probieren. Geht ja vor allem gut bei zweiseitigen Kraftstoffleitungsklipsen. Der hier ist nur einseitig. So. Tja. Braucht Gewalt. Tja. Ja, was denn noch nicht? Das ist ja schwach. Müsste gehen. Was halte ich jetzt davon? Weiß ich nicht. Schauen wir mal, was wir da kaputt machen. Ja, geht nicht. Ja, echt. Also undicht ist schon mal die Leitung. Das ist ja der Rücklauf. Kann normal nicht so bombenfest drauf sein. Was ist da los? Na toll. So.
ist nicht zum Ziehen, ne? Oder muss man die ziehen? Die Klammer. Nee, kannst du nicht ziehen. Die muss so rausgehen. Nee, das ist nicht normal. Scheiße. Hier habe ich ja schon flexible Leitung rein, weil ich die ja schon weg hatte. Und dabei ging mir die kaputt. Ich will jetzt aber die flexible Leitung nicht unbedingt lösen, weil ich habe die mit Schrumpfschlauch abgedichtet. Beziehungsweise mit Schrumpfschlauch verstärkt, damit die Pressung besser wird. Das ist ja nicht normal. Da muss noch eine Hürde drin, da ist noch eine Hürde. Das ist peinlich hier. Vielleicht schneide ich es raus. Oh, was ist jetzt wieder kaputt? Keine Ahnung, was hier los ist. Muss mal Werkzeug suchen. Also ich habe keine Ahnung, was hier im Weg sein könnte. Es kann nichts mehr im Weg sein. Ich weiß auch nicht, was ich sonst machen soll. Weil du kannst nur drücken, du kannst die Klammer nicht ziehen. Ja. Einmal beherzt draufhauen. Schon ist es erledigt. Sieht auch noch gut aus. Naja, relativ. Die Zange hat es beschädigt. Ich habe zu stark drauf gedrückt. Also nicht so stark drauf drücken. Da haben wir ja wohl die gleiche Scheiße. Ja. Dann los. Na, das geht. Einwandfrei. Ja. Einen Staubsauger holen für ölige, schmutzige Sachen.
Das ist hier, das ist Zulauf. Der muss sauber sein. Der Zulauf muss sauber bleiben. Am Rücklauf ist es nicht so wichtig. Er kommt eh in den Tank zu den anderen Metallflittern. Da kann ich nichts dagegen tun. Die müssen sich im Filter fangen. So. Ich will nicht schon wieder die Sachen aufmachen, die werden ja immer schlechter. Da hilft nichts. Weg damit. So. 13er, 2 Stück. Oh. Kommt gar nicht dran. Na toll. Kein 13er. 10er ist auch nicht. Doch, 10er ist es. Okay. Paar lose. Sehr interessant. Zu lose. Naja, wie auch immer. Das heißt, mal da hinten rankommen. Ich will den Schlauch hier nicht wegmachen. Nein. Will ich nicht. Ach, das ist ja... Das ist nicht schön. Muss Werkzeug suchen. Also wer das macht, muss wahrscheinlich das Thermostat ausbauen. Ich probiere es jetzt mal mit der Wobbelverlängerung und 3/8 Zoll. Wenn es geht, ist gut, hat aber den Nachteil, dass ich auch nicht mit dem Drehmomentschlüssel rangehen kann beim Anziehen. Aber jetzt erstmal schauen, ob es überhaupt weggeht. Weil wenn es nicht geht, muss ich einfach auch kurzerhand das Thermostat ausbauen. Zumindest den Schlauch vom Thermostatgehäuse wegmachen. Und da wird das Thermostat drin sein hier. Ja. Aber wirst ja nie fertig. Tja. Also nochmal. So, nächster Versuch mit der Viertelzoll. Mit dem Viertelzoll Gelenk. Das war auch nicht besser. Gut, wie es aussieht, muss ich hier das Thermostat rausnehmen, Schlauch weg, dann kann ich die Pumpe rausziehen. Selbst wenn ich die Schraube jetzt lösen kann, kann ich vielleicht die Pumpe gar nicht rausziehen. Ist alles nicht
optimal. Ich probiere es nochmal so. Mal sehen, wie weit wir kommen. Es ist hier gar keine gute Stelle, um Kühlwasser abzulassen. Das kannst du nicht auffangen an der Stelle. Nicht vernünftig. Ist jetzt mal ein Experiment. Ideal ist das nicht. Normalerweise würde ich jederzeit sagen, vorher Thermostat raus, Schlauch aus dem Weg. Dann kann man die auch vernünftig wieder einbauen. Jetzt gibst vielleicht extra Zeit aus für so einen Fummelkram und hast dann am Ende vielleicht Zeit gespart, wenn die Pumpe ganz einfach wieder reingeht und auch vernünftig mit Drehmoment festgezogen werden kann. Also, Experiment. Schraube ist draußen. Die auch. Und wer weiß, ob ich nicht am Ende doch noch Wasser ablassen muss. Gut, die auch. Mehr ist es nicht. Testen. Jo, geht raus. Einwandfrei. So. Ja. Den Adapter lassen wir drin. Es gibt keinen Grund, ihn rauszunehmen. Er ist ja nicht undicht. Oder ist er das? Wenn er hier Öl verliert. Wissen wir nicht. Ich habe aber jetzt keine Dichtung da für den Adapter. Ja, dann bleibt er drin. Das sehen wir ja dann. Wenn er Öl verliert, muss halt die Pumpe nochmal raus. Bisschen Silikonspray auf die Dichtung.
Und da schon wieder das Öl. Hat doch keiner bestellt. So. Die sind so gut, da brauche ich kein Fett drauf tun, die sehen ja super aus. ...23 Newtonmeter ist das übliche für 8,8er in M8. Mal sehen. So, dann gehen wir ihm wegen dem Winkel 23 und der Ruckerl. Dann ist auch gut. So. Ja, leider sind mir hier die Befestigungsklipse
ziemlich kaputt gegangen, weil ich versäumt habe, dass ich eine passende kleine Nuss drunter stecke, bevor ich sie rausziehe. Ich habe sie mit Gewalt rausgezogen und jetzt ist kaum mehr Halt da. Also, denken vorm Arbeiten. Ich habe schon vergessen, wo das war. War das hier? Ja. Temperatursensor. Nein. Hat doch keinen anderen Stecker, oder? Wahrscheinlich sitzt er bloß anders drin. Der passt. Der sitzt bloß anders. So, passt der auch. Gut. Fein. Pumpe gewechselt. Einfache Sache. Brauchst kein Wasser ablassen. Gar nichts. Lohnt sich. Egal was der Motor jetzt macht. Die Einspritzung wird funktionieren.